Soll ich eich mal sagen, warum's immer ganz gut ist, wenn man im Urlaub ein gescheites Bier dabei hat? Kurze Geschichte aus unserem letzten Urlaub. Wenn ich mit meiner Frau fortfahr, machen wir immer zuerst ein bissel Kultur, schauen wir uns alte Steine an, dann fahren wir wieder ein paar hundert Kilometer zum nächsten Zeltplatz und lassen wir's uns gut gehen. Diesmal war's genauso, sauhoaß war's. Am Zeltplatz angekommen, Markisen runter, Tisch und Stuhl raus und die erste frische halbe Bier zapft aus dem Kühlschrank. Und grad zischt hat, und weil's so gut war, hab ich mir nochmal eine aufgemacht. Hab ich schon gesehen, die Spaßbrems. Hat er umgeschaut um sein Wohnmobil. Ob ich denn nicht wüsste, dass Bier jetzt nicht gerade das beste Getränk wär. Doch, sag ich, Bier ist jetzt genau das richtige Getränk. Ob er denn net die neueste Studie von der Universität Weihenstephan kennt. Die haben nämlich herausgefunden, dass zwei, drei halbe Bier extrem resistent machen. Gegen die Hitze, hat er gefragt. Na, sag ich, gegen Arschlöcher. Hat gewirkt, weg war er.